Alle liebe Kinder, der Eddy sind wir und ich die Petra. Wir freuen uns, dass sie uns besucht. Der Eddy hat heute schon ganz viel erlebt. Wir waren auf dem Spielplatz und am kleinen Fluss Enten füttern und dann haben wir sogar noch was schönes zusammen gebastelt. Und jetzt ist der Eddy ganz müde geworden und hat gesagt, er möchte jetzt in sein Bettchen gehen zum Schlafen. So, da legen wir ihn jetzt auch hin. So, Eddy, dann deckt man dich jetzt noch ein bisschen zu. Jawohl. Und der Eddy hat so gerne ein kleines Kuscheltier zum Schlafen. Einen kleinen Bauwagen, den legen wir jetzt da hin. Und natürlich kriegt der Eddy noch gute Nachtpussy. Und die Nacht, Eddy schlaft gut. Und dann mag der Eddy so gern, wenn ich ihm ein Schlaflied vorsinge. Und vielleicht, liebe Kinder, mögt ihr euch jetzt auch in euer Bettlein legen, ein bisschen die Augen zumachen und dem Schlaflied zuhören. Es heißt, weißt du, wie viele Sterne entstehen? Weißt du, wie viele Sterne entstehen an dem blauen Himmelszelt? Weißt du, wie viele Wolken gehen weit hinüber alle Welt? Gott, der Herr hat sie gezählt, dass ihm auch nicht alles fehlt, an der ganzen großen Zahl, an der ganzen großen Zahl. Weißt du, wie viele Blüttlein spielen in der heißen Sonnenblut? Wie viele Fischlein auf sich kühlen in der hellen Wasserflut? Gott, der Herr rief sie mit Namen, dass sie all ins Leben kamen, dass sie nun so fröhlich sind, dass sie nun so fröhlich sind. Weißt du, wie viele Kinder früher stehen aus ihrem Bettlein auf, dass sie ohne Sorg und Mühe fröhlich sind im Tageslauf? Gott im Himmel hat an allen seine Lust sein wohlgefallen, kennt auch dich und hat dich lieb. So, ich glaube, der Eddie ist jetzt eingeschlafen, lasst mich jetzt auch schlafen. Und wenn es euch gut gefallen hat, liebe Kinder, dann abonniert doch meinen Kanal, weil es kommen jetzt immer mehr Schlaflieder, dass ihr auch keines versäumt, ein neues Schlaflied. Und der Eddie und ich, wir freuen uns auch über ein kleines Like. Macht es gut, schlaf gut, gute Nacht.